Zug wird initialisiert. Lebenserhaltung aktiviert. Schildkinetiksystem online. Scanner beschädigt. Reparatur erforderlich. Luftschub-Jetpack online. Multiwerkzeug und Minenlaser einsatzbereit. Benutzerinitialisierung abgeschlossen. Und salut miteinander, herzlich willkommen zu einem neuen Spiel auf eins, wo ich sehr lange gewartet habe. No Man's Sky. Endlich ist es da, endlich ist es das. Ah, ich habe hohe Freude gehabt, als ich gehört habe, heute kommt es raus. Also ich habe es eigentlich vorher schon gewusst, aber ja, ich muss gerade trinken, ey shit. Hohe Freude habe ich jetzt. Kann man es endlich zocken. Und ich habe keine Ahnung, um was es in dem Spiel geht, aber ich glaube, man muss irgendwie Planeten und so Shit entdecken. Irgendwie sieht die Grafik komisch aus, ich muss mal da schauen. Option. Grafik. Hoch, hoch, hoch. Na, stimmt alles ein. Das ist mein kaputtes Raumschiff. Was kann ich da machen? Ankunft, dein Raumschiff. Rasa Mama. S36. Oh. Tab gedrückt, um Inventar zu öffnen. Wichtige Ausrüstung zum Starten und Laden. Der Nutzer wird daran erinnert, dass zum Aufladen der Schubdüse Plutonium erforderlich ist. Für die Startproduzenten sind zum Abheben von Planeten W gedrückt halten, Space gedrückt halten, um die Geschwindigkeitsschube während des Flugs zu aktivieren. Aha. Er kommt noch nicht. Ich wollte eigentlich erkunden, Mann, wo ich da gelandet bin. Shit, man. Jetpack kann ich auch. Woo! Huere geil. Wow. Sterbe ich jetzt, oder was? Scheiße. Was haben wir da? Plutonium, das brauche ich doch. Ah, so, habe ich noch andere Waffen. Eisen von keinen Felsen sammeln. Machen wir das doch. Platin. Ah, ich kann es einfach so nehmen. Man muss gar nicht alles abknallen, was man sieht. Oh, stockt es gerade? Sollte eigentlich nicht. Ich habe geschaut, mein PC ist genug stark eigentlich. Teleportiert beliebige Gegenstände zum X-Anzug zum Raumschiff. X gedrückt hat. Aha. Ah, damit ich nicht alles mit. Oh, schau, das Tier. The fuck bist du? Nein. Bleibst du da? Was? Penismonster. Stirb! Ha! Eine komische Spezies. Ich kann mich nicht bucken. Scanner kritisch beschädigt. Oh, das ist mein Scanner. Ah, bis Raumschiff. Schutz, Ausdauer. Stirb! Erst was und ich kill's gerade. Was haben wir da? Eisen. Ich mache einfach mal alles kaputt, was ich da sehe. Gebt mir alles! Ich kann den ganzen Planeten in die Luft schiessen. Hey! Ah. Ja. Eigentlich muss ich zu Felsen gehen und Zeug holen. Hey, da ist einer. Ja. Ja. Du bist jetzt. Ja. Schon gut. Schon gut. Folgt er mir jetzt? Ja, den lassen wir jetzt mal. Ich kann nicht alles abmurksen, was da gerade mir über den Weg läuft. Oh shit, du bist jetzt uneingelöste Gegenstände. Raumschiff Startdüsen reparieren, Eisen. Das ist etwas. Jetpack! Ah, warte. Scheiße, ich muss. Nicht, dass ich nachher noch stirb. Ah, das ist so. Was ist das? Kunststoff. Easy. Wärmeschutz stabilisiert sich. Oh! Shit! Wo bin ich jetzt? Oh. Oh, oh! Temperatur stabilisiert sich. Wow! Habe ich Füße? Ja. Hä? Ah, da zeigt es mir sogar an, was ich muss machen. Oh, das ist das hure Viech, das ich gerade gefüttert habe. Ja! Kann mich da irgendetwas angreifen eigentlich? Was haben wir da? Nichts. Was im Menü Option kann ich irgendetwas einlösen? Was? Bonus in H. Oh. Vergleichen. Was muss ich jetzt da machen? Okay. Mal sehen, was das ist. Das sieht wertvoll aus. Ja. So! Was auch immer ich jetzt da geholt habe. Da komme ich wieder raus. Geil! Oder auch nicht. Ja. Kann ich mich nicht irgendwie. Extreme Nachttemperatur gemessen. Minus 57 Grad. 75 Grad. Scheiße, Mann. Und ich habe meinen Faserpelz vergessen, komm schon! Ja! Also, wo ist mein Schiff? Ich gehe jetzt zu meinem Schiff. Obwohl, dort hinten ist etwas. Ankunft, 2 Minuten. Hä? Speeden wir mal dort hinten. Wer weiß, was passiert. Oh shit. Das darf ich nicht nochmal machen. Oh. Faszinierende Perle. Hat sicher sehr viel Wert. Lebenserhaltungssystemenergie niedrig. Ja. Ist mir egal eigentlich. Solange ich da ein bisschen Zeug erkunden kann. So, komm. Oh, dort ist wieder. Wärmeschutz stabilisiert sich. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Ich habe irgendwie das Gefühl, das verpisst sich, wenn ich nicht rechtzeitig dort hinkomme. Muss mich beeilen. Unentdeckt. Hallo! Aha, das sind Meter. Ich meine, das ist eine Zeit blau. Was haben wir denn da? Wow, Rail. Ah, speichern. Frachtabwurf. Nichts gefunden. Schade!